heutige Geschichte ist ein Gedicht. Und das Gedicht heißt Der Ball der Farben. Und da kannst du dir vorstellen, dass alle Farben als Personen aufeinandertreffen und einen riesigen Ball, das ist ein Fest mit viel Tanz und Freude und Spiel und Spaß miteinander feiern. Und jetzt viel Freude beim Ball der Farben. Herr Rot sagt absolut empört, dieses Orange ist doch verkehrt. Tobt herum, macht viele Faxen, ist nicht ernst und nicht erwachsen. Da meint Frau Gelb, sieh nicht gleich rot, Spiel ist Freiheit, nicht Verbot. Du wärst so sicher und beständig, Orange macht dich doch erst lebendig. Herr Grün nickt Gelb versichernd zu und Rot ließ nun Orange in Ruhe. Herr Grün lässt Kummer nun erkennen, vermag seine Sorgen auch zu benennen. Mir fällt es heute schwer zu heilen, Frau Rosa ist zu sehr im Eilen, denn ohne Liebe ganz bestimmt, die Kraft der Farbe Grün zerrinnt. Frau Rosa, bleiben Sie doch kühl, meint Herr Blau mit coolem Kalkül. Hier ist es mir zu voll, sagt Frau Rosa liebestoll. Dann sollten Sie sich trennen, wenn die Mengen Sie bedrängen, sagt Herr Blau und reicht ihr seinen Arm. Da ward Frau Rosa ums Herz ganz warm. Ha! Jetzt kann ich Herrn Grün ja wieder sehen, den ließ vor lauter stressig stehen. Doch der König am Bankett, das ist die Farbe Violett. Trifft die Kraft von Rot auf Blau, die Königsfarbe tritt zur Schau. Wo sind alle Farben nun vereint? Im Regenbogen, wie es scheint. Doch lädst die Farben du zum Feste, sind sie liebenswerte Gäste, sind höflich, heilend, frisch, verspielt, gefühlvoll, offen und verliebt, leuchtend, kühlend, wundervoll. Das Licht der Farben ist doch toll.